Das Gewitter von Josef Gugelnmoos Hinter dem Schlossberg kroch es herauf. Wolken, Wolken, wie graue Mäuse, ein ganzes Gewusel. Zu Hauf jagten die Wolken gegen die Stadt und wurden groß und glichen Riesen und Elefanten, dicken, finsteren Ungeheuern, wie sie noch niemand gesehen hat. Gleich geht es los, sagten im Kaufhaus drunten drei Tanten und rannten heim. So schnell sie konnten. Da fuhr ein Blitz mit helllichten Scheinen. Zickzack, blitzschnell in einen Alleebaum hinein. Und ein Donner schmetterte hinter dreien. Als würden 30 Drachen auf Kommando lachen, um die Welt zu erschrecken. Alle Katzen der Stadt verkrochen sich in die allerhintersten Stubenecken. Doch jetzt ging ein Platzregen nieder. Die Stadt war überall nur noch ein einziger Wasserfall. Wildbäche warfen die Gassen. Plötzlich war alles vorüber. Die Sonne kam wieder und blickte vergnügt auf die Dächer, die Nassen. viel romanzisch. Und da war gerades drin. Die Innenzeit wurde im Malen. Heute wurde im Malen gegr AEX-KaLONE. Die Furh expertise war über deruka- 那 attacking die Gassen. Der Petra aus dem Anтрou meeting Gassen. Die snowy-Handerme.